Jeder hätte gerne ein riesiges Dividendenportfolio, das Tag für Tag hohe Dividenden ausschüttet, Tausende von Euro, ein Portfolio von Unternehmen, das jede Woche und jeden Monat so viel Einkommen generiert, dass man davon leben kann. Es subventioniert und ersetzt das aktive Einkommen vollständig. Dividenden sind schließlich passives Einkommen. Einkommen ist Geld, das man verdient, ohne einen Finger rühren zu müssen. Man muss die anfängliche Vorarbeit leisten und die Investition tätigen. Aber sobald man das getan hat, ist man startklar und verdient passives Einkommen durch Dividenden. Lasst uns gleich loslegen. Zunächst beginnen wir mit dem Aufbau eines riesigen Dividendenportfolios. Hier ist eine Übersicht meines eigenen Portfolios. Daran arbeite ich seit 3 Jahren. Jetzt konzentriere ich mich auf den Aufbau passiven Einkommens. Das ist das ultimative Ziel dieses Portfolios. Während ich das in den letzten 3 Jahren getan habe, konnte ich sehen, vieles funktioniert und vieles funktioniert nicht. Ich hoffe, dass ich im Grunde alles weitergeben kann, was ich dabei gelernt habe. Ich möchte mit den Grundlagen beginnen. Wenn wir ein riesiges Dividendenportfolio aufbauen, gibt es 3 grundlegende Möglichkeiten, wie das funktioniert. Wenn wir in Unternehmen investieren, die eine Dividende zahlen, ist das der erste Weg, wie wir ein Dividendenportfolio aufbauen. Ein wichtiger Schritt ist meiner Meinung nach ein regelmäßiges Einkommen. Ohne ein aktives Einkommen kann man nicht zum passiven Einkommen übergehen. Man braucht also einen festen Job, ein stabiles Einkommen und ein klares Budget, damit man jede Woche Geld für sein Portfolio hat. Sobald man das Geld hat, muss man anfangen, es zu investieren, und zwar so schnell und so oft wie möglich. Schritt 1. Kaufe Unternehmen, die eine Dividende auszahlen. Die anfängliche Dividendenrendite bringt den Ball ins Rollen. Geld fließt auf dein Konto. Mit diesem Portfolio habe ich insgesamt viel Geld durch Dividenden verdient. Diese Zahl ist während meiner gesamten Anlagezeit gestiegen. Sie steigt immer und sinkt nie. Unternehmen zahlen mir ständig Dividenden. Dabei habe ich euch meine Performance und meine persönliche Dividendenrendite hier in gelb eingekreist dargestellt. Die Performance in TTW-ROR steht für True Time Weighted Rate of Return oder auch bekannt als zeitgewichtete Rendite. Es ist eine Methode zur Berechnung der Performance eines Investments, die die Auswirkungen von Geldeinzahlungen und Auszahlungen neutralisiert. Somit wird die reine Anlageperformance also unabhängig von externen Faktoren wie zum Beispiel zusätzlichen Investitionen oder Entnahmen sichtbar. Die persönliche Dividendenrendite ist eine Kennzahl, die angibt, wie viel Dividende ich als Anleger im Verhältnis zu meinem persönlichen Kaufkurs der Aktie erhalte. Im Gegensatz zur allgemeinen Dividendenrendite, die ich euch ganz auf der rechten Seite dargestellt habe, die sich auf den aktuellen Aktienkurs bezieht, berücksichtigt die persönliche Dividendenrendite den individuellen Einstandskurs. Sehen wir uns zum Beispiel das Unternehmen Mastercard mal etwas genauer an. Dieses Unternehmen hat aktuell eine Dividendenrendite von 0,5%. Wenn wir uns nun die Dividenden genauer ansehen, dann erkennen wir, dass Mastercard nahezu Jahr für Jahr die Dividenden gesteigert hat. Auf einer Basis von 5 Jahren waren es bereits schon fast 15%. Geben wir das nun alles in ein Berechnungstool ein von Finanzfluss, dann können wir sehen, bei einer monatlichen Investition von 100 Euro, und hier geben wir die 0,5% Dividendenrendite jährlich ein und einem anfänglichen Investment von 10.000 Euro. Bei einem jährlichen Kurszuwachs von ca. 10% und der jährlichen Dividendenerhöhung von 15%, dass wir im Laufe von 30 Jahren enorm viel Dividenden anhäufen und die persönliche Dividendenrendite hier auf der rechten Seite von 0,5% bis fast 30% innerhalb dieser 30 Jahre ansteigt. Schritt 2 ist ziemlich einfach. Wir reinvestieren die Dividende, sobald ein Unternehmen den Cashflow auszahlt. Verwende ihn, um andere Unternehmen zu kaufen, die du für renditestark hältst. Jede Woche und jeden Monat fließt Geld in Form von Dividendenzahlungen herein. Schau dir dein Portfolio an und sehe, welche zu einem bestimmten Zeitpunkt die besten Chancen bietet. Hierfür verwende ich den sogenannten Dip Finder. Das ist ein Tool, das im Grunde anzeigt, welche Unternehmen sich zu einem bestimmten Zeitpunkt in einer Talfahrt befinden. Es wird der einfache gleitende Durchschnitt, die Simple Moving Average, betrachtet. Wie wir sehen können, befinden sich keine Unternehmen aus meinem Portfolio die letzten 200 oder die letzten 100 Tage in einem Dip. Betrachtet man sich allerdings die letzten 50 Tage, dann können wir sehen, dass die Unternehmen ASML oder Waste Management sich in einem kleinen Dip befinden, oder wenn wir uns die letzten 10 Tage anschauen, Microsoft, Blackstone, Waste Management und Google. Das ist meine zweite Strategie. Ich nehme die Dividenden, die ich erhalte, und investiere sie in die besten Renditechancen. Dann haben wir Nummer 3, das Unternehmen, dessen Dividende
Dividende im Laufe der Zeit wächst. Das ändert die Kriterien, nach denen wir Unternehmen auswählen, in die wir investieren. Wir wollen nicht nur Unternehmen, die eine Dividende zahlen, wir wollen Unternehmen, die eine wachsende Dividende zahlen, und mit wachsend meine ich ein Wachstum über die Inflationsrate hinaus. In diesem Beispiel sehen wir, je länger der Anlagehorizont, desto größer die potenziellen Gewinne. Bei einer Investition von 1.000 Euro monatlich und einem Anlagehorizont von 20 Jahren verliert man fast 50% des Gewinns, gegenüber dessen hätte man das Investment 30 Jahre laufen lassen. Betrachten wir uns einmal die Nokia-Aktie. In den 90er Jahren noch als führender Handyhersteller bekannt geworden, haben sie jetzt eine aktuelle Dividendenrendite von 3,8%. Wenn wir uns allerdings den Preischart anschauen, können wir leider erkennen, dass die Nokia-Aktie extrem an Wert abgenommen hat. Damals noch $50, ist sie jetzt nur noch seit etlichen Jahren nur noch $3 bis $4 wert. Auch wenn wir uns die Dividenden anschauen, können wir auch nur dieses schlechte Bild bestätigen. Die anfänglich hohe Dividendenrendite in den 90er Jahren betrug auch noch im Jahr 2006, 2007 und 2008 beträchtliche Summen, allerdings jetzt bereits schon seit 8 oder 9 Jahren ist sie fast nicht mehr vorhanden und dümpelt nur noch auf sehr niedrigem Niveau dahin. Sehen wir uns die Unternehmen in meinem Portfolio an. Beginnen wir mit McDonald's. Sie haben eine aktuelle Dividendenrendite von 2%, der Kursverlauf ist brutal stark und auch die Dividenden wurden in den letzten Jahren immer über 7% hin gesteigert. Weiter geht's mit Microsoft. Auch diese besitzen aktuell zwar nur eine Dividendenrendite von 0,6%, der Kursverlauf spricht aber für sich, ist enorm am Steigen und auch die Dividenden von Microsoft wurden ständig und stetig ausgezahlt. Auch beim Unternehmen S&P Global können wir erkennen, dass der Kursverlauf extrem stark gestiegen ist mit einer Dividendenrendite von 0,6%, die aber stetig ausgezahlt wurden. Das ist Schritt 3 und das sind die 3 grundlegenden Schritte zum Aufbau eines riesigen Dividendenportfolios. Man kauft Unternehmen, die eine Dividende zahlen, man reinvestiert das Geld aus den Dividenden wieder in Unternehmen, die Dividenden zahlen und das steigert die Dividendeneinnahmen. Und dann, was wichtig ist, versucht man sich auf Unternehmen zu konzentrieren, die nicht nur eine konstante Dividende zahlen, sondern auch eine steigende Dividende, die weit über der Inflationsrate liegt. Alle 3 zusammen sind wirklich mächtig. Der Zinseszinseffekt ist fast magisch. Ich lese gerade dieses Buch, eine detaillierte Studie über Warren Buffetts Leben mit dem Titel „Das Leben ist wie ein Schneeball“. Es geht ausführlich durch die gesamte Geschichte des Unternehmens Berkshire Hathaway und hebt unter anderem hervor, dass er im Grunde ein Dividendenwachstumsinvestor ist. Sein ganzes Leben lang, insbesondere in jungen Jahren, hat er immer wieder Anteile an Unternehmen angehäuft, die ihm überschüssigen Cashflow einbrachten. Buffett nutzte diesen überschüssigen Cashflow, um weitere Unternehmen zu kaufen, die immer mehr überschüssigen Cashflow ausschütteten. Das ist buchstäblich der Schneeball. Es ist Warren Buffetts Anlagestrategie. Der Grund, warum Berkshire Hathaway keine Dividende zahlt, liegt darin, dass Warren Buffett die Rolle des Investors spielt, der die Cashflows reinvestiert. Ansonsten führt er das Unternehmen in genau der Art und Weise, wie ein Dividendenwachstumsinvestor es machen würde. Dieser Dividendenwachstumsinvestor würde gute Unternehmen kaufen, die überschüssiges Geld ausschütten und dieses Geld wieder reinvestieren, um weitere Unternehmen zu kaufen und sich auf Unternehmen zu konzentrieren, die diesen Geldbestand im Laufe der Zeit wirklich vermehren können. Der magische Effekt davon ist ein starker, sich steigernder Schneeballeffekt. Das scheint jetzt ganz einfach genug zu sein, aber selbst mit diesen Anweisungen stelle ich Folgendes fest. Viele Dividendeninvestoren machen allerdings schwerwiegende Fehler. An dieser Stelle möchte ich darauf eingehen, wo sie hinter ihren Erwartungen zurückbleiben. Wenn ich dabei Kritik an diesen Investoren ausübe, ist es sozusagen auch Kritik an mir selbst, da ich bisher noch vor 3 Jahren auch teilweise so investiert habe. Allerdings habe ich mein Portfolio umgestellt und das sind die Learnings, die ich hatte. Der erste Fehler, den Dividendeninvestoren meiner Meinung nach machen, ist die Konzentration auf die Anfangsrendite. Die Anfangsrendite ist die Rendite des Unternehmens, die heute aktuell ist. Viele Dividendeninvestoren konzentrieren sich hauptsächlich auf Unternehmen, die ihnen sofort eine hohe Startrendite bzw. Dividendenrendite geben. Und viele Unternehmen mit einer hohen Dividendenrendite sind nicht die besten. Wir können uns viele verschiedene Beispiele ansehen. Sehen wir uns als Negativbeispiel ein Unternehmen aus Deutschland an, die Bayer AG.
Dieser Free Cashflow von dem Unternehmen betrug noch 6,7 Milliarden US-Dollar im Jahr 2016 und hat bereits bis zum Jahr 2024 rapide und ständig abgenommen. Auch die Dividenden wurden sogar gekappt, sodass sie im Jahr 2024 fast überhaupt keine Dividende mehr auszahlen, da das Unternehmen kein Geld mehr hat, was wir auch in der Bilanz sehen können, da sich die Schulden extrem angehäuft haben im Vergleich zum verfügbaren Cash. Oder schauen wir uns das Unternehmen Intel an. Dieser Preis des Unternehmens hat ständig abgenommen und über die letzten Jahre hat er einen enormen Wertverlust gehabt. Auch die Dividenden sind stetig am Fallen gewesen, sodass diese auch extrem gekappt werden mussten. Oder zum Beispiel 3M aus Amerika. Dieses Unternehmen ist auch bereits im Preis deutlich gesunken, auch wenn es zuletzt wieder zugenommen hat, aber die Dividenden wurden enorm gekappt, wie man hier auch in der Grafik sehen kann. Der größte Fehler hier ist, den jeder Investor unbedingt vermeiden sollte: konzentriere dich nicht auf die anfängliche Dividende. Es gibt Unternehmen, die oft Value Traps, also Wertfallen sind und somit der Preis viel höher als der zugrunde liegende Wert des Unternehmens ist. Ich würde sogar behaupten, dass je höher die Anfangsrendite, desto wahrscheinlicher ist es, dass das Unternehmen zu einem Value Trap bzw. einer Wertfalle wird. Das ist nicht bei jedem Unternehmen der Fall. Manche Unternehmen haben die magische Mischung aus hoher Anfangsrendite und attraktiven Wachstumsunternehmen, aber in den meisten Fällen bedeuten hohe Anfangsrenditen Value Traps. Ich investiere oftmals in Unternehmen mit niedriger anfänglicher Dividendenrendite. Zum Beispiel habe ich in Alphabet investiert, die haben erst seit Ende 2024 eine Dividende ausgezahlt von anfänglich nur 0,4%. Zudem ist zum Beispiel auch Mastercard zu nennen, allerdings ist meine persönliche Dividendenrendite hier bei 0,7% im Vergleich zu 0,5% der allgemeinen Dividendenrendite. Oder schauen wir uns zum Beispiel S&P Global an. Hier habe ich eine persönliche Dividendenrendite bereits von 1,25%, während die allgemeine nur bei 0,69% liegt. Oder zum Beispiel auch Microsoft, die bei mir eine persönliche Dividendenrendite von 1,34% hat und die allgemeine Dividendenrendite bei 0,64% liegt. Weitere Beispiele könnt ihr euch hier in der Grafik entnehmen. Nun, aber nicht alle Unternehmen, die ich kaufe, haben sehr niedrige Anfangsrenditen. Einige von ihnen sind etwas höher, wie zum Beispiel hier zu sehen Waste Management mit 2,34% bzw. McDonald's mit über 2% hier. Viele meiner Unternehmen haben niedrige Anfangsrenditen als die meisten Dividendeninvestoren und das ist Absicht. Die Unternehmen, auf die ich mich konzentriere, sind keine Value Traps. Sie haben keine stagnierenden, riskanten oder wachstumsschwachen Dividenden wie zum Beispiel Bayer, Intel oder 3M. Sie sind Unternehmen, die wirtschaftlich in der Lage sind, ihre Dividenden sehr schnell zu steigern. Die Dividenden wachsen und zwar sehr, sehr schnell. Unglaubliches Dividendenwachstum von mehreren Prozent und gleichzeitig eine massive Steigerung des Aktienkurses und auch eine Wertsteigerung von über 50, 40, 60 bis hin zu 80% über 3 Jahre wurden hier erzielt, wie ihr dem TTWROR-Wert entnehmen könnt. Diejenigen, die auf eine hohe Anfangsrendite hineingefallen sind, haben stagnierende oder gekürzte Dividendenzahlungen. Unternehmen, die gar keine Gewinne erzielt haben, wie zum Beispiel Bayer, Intel, Verizon, AT&T oder 3M und insgesamt negative Gesamtrenditen erzielt. Die Investoren, die sich stattdessen auf Unternehmen konzentrieren, die ihre Dividendenausschüttungen steigern können, haben eine 4- bis 5-mal höhere Dividendenausschüttung als noch vor 10 Jahren und Kapitalgewinne von hohen zweistelligen Prozent. Die Datenlage spricht regelmäßig für Unternehmen, die auf Dividendenwachstum setzen und nicht für Unternehmen, die auf hohe Anfangsrenditen setzen. Das erinnert mich an die Experimente mit Kindern, die Belohnungen aufschieben wollten. Ob sie eine Minute warten können, um 1 oder 2 Marshmallows zu bekommen oder noch ein paar Marshmallows ein paar Minuten später. Die Kinder, die bereit waren, die Belohnung etwas länger aufzuschieben, hatten insgesamt bessere Renditen. Ich denke, wir werden auf die gleiche Art und Weise getestet. Brauchen wir diese hohen anfänglichen Dividendenrenditen oder lohnt es sich, auf die Belohnung etwas zu warten? Ich persönlich investiere lieber in Unternehmen, die die nächsten 10 Jahre ihre Dividende um das 5-fache erhöhen können und diese auch stabil auszahlen, dabei zusätzlich auch noch eine enorme Wertsteigerung erzielen. Das alles hängt jedoch sehr stark von den Finanzdaten eines Unternehmens ab. Diese sehen wir uns jetzt zusammen an. Ein Beispiel hierfür ist Microsoft. Wie kann ich aber nun beurteilen, dass dieses Unternehmen mir ihre Dividende garantiert? Nun, Garantie gibt es nicht, sehen wir uns aber das Umsatzwachstum dieses Unternehmens an, so können wir im Wachstumsprofil über die letzten 10 Jahre eine Steigerung über 13% erkennen und über die letzten 5 Jahre sogar 15% und das auch fast nur organisch.
Als nächstes sehen wir uns den freien Cashflow des Unternehmens an. Im Fall von Microsoft wächst er sehr konstant, über die letzten 10 Jahre sogar fast bei 12%. Das ist extrem schnell. Betrachten wir uns als konträres Beispiel die Bayer AG aus Deutschland hinsichtlich der Dividendenpolitik. Da der Free Cashflow dieses Unternehmens über die letzten 10 Jahre nur bei ca. 3% Steigerungsrate liegt und sogar über die letzten 5 Jahre um 4% abgenommen hat, ist hier von überhaupt keiner Konstanz zu reden. Außerdem mussten sie die Dividende enorm kürzen, über die letzten 2 Jahre um 78% und die letzten 5 Jahre um 48%. Auch der Anteil von Schulden zu Cashbestand ist enorm schlecht. Wie ihr hier sehen könnt, ist ab 2018 der Schuldenanteil enorm gewachsen. Bricht der Free Cashflow eines Unternehmens ein, so folgt auch die Dividende. Ist der Free Cashflow stark, kann das Unternehmen die Dividende erhöhen. Schlechte Beispiele aus Deutschland wie Bayer oder auch Intel aus Amerika können dies bezeugen. Der Free Cashflow von Microsoft ist aber über die letzten Jahrzehnte immer sehr gut gewesen. Auch das Net Income oder zum Beispiel die Earnings per Share. Das Management hat es geschafft, mich sehr positiv auf die Zukunft zu stimmen, da in jeglicher Hinsicht die Statistiken, zum Beispiel auch der Schuldenbestand im Vergleich zum Cash, enorm positiv sind. Das ist in der Zukunft ein wichtiger treibender Faktor. Und hier ein weiteres Negativbeispiel mit dem Unternehmen Intel. Im Vergleich zu Microsoft haben sie leider im Free Cashflow einen enormen Einbruch erhalten, vor allem im Jahr 2021 und den folgenden Jahren. Auch die Dividenden mussten daraufhin gekappt werden. Wie ich vorhin schon sagte, die Dividenden folgen den Free Cashflows. Zusätzlich ist das Verhältnis der Schulden in der Bilanz zu dem Cash enorm schlecht. Daher glaube ich, dass Dividendeninvestoren gut beraten wären, sich nicht mehr so sehr auf die hohe anfängliche Dividendenrendite zu konzentrieren, sondern sich stattdessen auf Unternehmen zu konzentrieren, die alles für ein starkes organisches Wachstum über einen langen Zeitraum hinweg tun. Unternehmen, die dies erreichen können, haben eine hervorragende Wirtschaftlichkeit, gute Wettbewerbsdynamik und eine sehr starke Bilanz. Das führt zu Alpha und Outperformance. Das sind die Unternehmen mit starken Dividenden, die Jahr für Jahr auch zahlen. Die mit den hohen Anfangsrenditen sind Wertfallen, also Value Traps. Der Preis der Aktie entspricht also nicht dem Wert des zugrunde liegenden Unternehmens. Sie führen Anleger oft auf den schlimmsten Weg, wo sie in einem Unternehmen stecken bleiben und dessen einziger Grund für den Besitz die Dividende ist. Schließlich kapitulieren sie und verkaufen. Wir alle waren irgendwann einmal in solchen Unternehmen investiert. Es ist also an der Zeit, sich auf bessere Unternehmen zu konzentrieren. Und wenn dir mein Content bisher gefallen hat, sei ein Gönner, abonniere den Kanal und aktiviere die Glocke. Vielen Dank dafür. Der nächste große Fehler, den viele Dividendenanleger machen, ist die Überdiversifizierung. Diversifizierung ist nicht nur schlecht. Ich denke nicht, dass man sich voll und ganz auf ein einziges Unternehmen konzentrieren sollte. Das ist insgesamt sehr riskant. Es gibt aber zwei verschiedene Arten von grundlegenden Risiken an der Börse. Es gibt spezifische Risiken, die spezifisch für ein Unternehmen sind. Das heißt zum Beispiel das Managementteam, die Chance, dass das Unternehmen Betrug begeht, die Chance, dass das Unternehmen von einem anderen Unternehmen überholt wird. Das sind alles spezifische Risiken für ein bestimmtes Unternehmen. Aber dann gibt es noch das systematische Risiko. Das systematische Risiko ist das, was die gesamte Weltwirtschaft, Dinge wie Pandemien, Dinge wie Kriege oder Hungersnöte auslösen kann. Das sind systemische Risiken, die wir nicht wirklich durch Diversifizierung vermeiden können. Daher ist Diversifizierung eine Gelegenheit für uns, das Risiko spezifischer Risiken für ein einzelnes Unternehmen zu senken. Die empirischen Daten zeigen jedoch, dass ab 7 bis 10 verschiedenen Unternehmen das spezifische Risiko im Grunde maximal diversifiziert ist. Zu diesem Zeitpunkt ist es größtenteils verschwunden. Darüber hinaus schichtet es sich auf immer mehr Unternehmen auf. 10, 15 oder 20 Unternehmen, 25, 30, 45 oder gar noch mehr. Du profitierst dann nicht mehr von den Vorteilen eines reduzierten Portfolios. Du überlädst lediglich dein Portfolio mit Tonnen verschiedener Unternehmen ohne den Vorteil einer messbaren Risikoreduzierung. Du erhältst nicht nur keinen zusätzlichen Vorteil der Reduzierung spezifischer Risiken, sondern du hast auch den Nachteil eines übermäßig komplexen Portfolios aus einer Gruppe von Unternehmen, denen du unmöglich umfassende Aufmerksamkeit schenken kannst. Du tätigst also individuelle Investitionen und verteilst diese aber auf viel zu viele Unternehmen. Ich habe versucht, es so nachzubilden, dass ich den größten Nutzen aus meinem Portfolio ziehe. Ich habe genau 13 Kernpositionen: Waste Management, McDonald's, Linde, Microsoft, ASML, Blackstone, S&P Global,
Apple, Mastercard, Apollo Global Management, Alphabet, Stryker und Costco Wholesale. Das sind also genau 13. Ich profitiere maximal von der Reduzierung spezifischer Risiken. Ich befinde mich genau in diesem günstigen Bereich der Kurve, die wir vorhin gesehen haben, habe aber auch nicht so viele Unternehmen, sodass ich sie immer im Auge behalten kann. Ich kann 13 Unternehmen also direkt verfolgen und halte daher Diversifizierung für sinnvoll, aber nicht für überdimensioniert. Viele Portfolios von Dividendeninvestoren, die ich sehe, sind Portfolios mit 50 verschiedenen Unternehmen. So viele Unternehmen, dass sich diese Anleger in der Hälfte der Fälle, glaube ich, nicht einmal an die Anzahl der Unternehmen in ihrem Portfolio erinnern können. Wenn man das tut, investiert man einfach nur träge. Dutzende und Aberdutzende von Unternehmen, ohne sie gründlich zu recherchieren. Und schließlich sehe ich viele Dividendeninvestoren, die das tun, was ich für einen Fehler halte. Sie investieren in schlechte Branchen und schlechte Unternehmen. Das kann jetzt als sehr harte Kritik rüberkommen, wenn ich das sage, aber dass es schlechte Unternehmen sind, ist nur meine Meinung. Ich denke, viele der Investitionen, die Dividendeninvestoren tätigen, sind in der Industrie oder zum Beispiel in Fluggesellschaften. Das sind sehr kapitalintensive und übermäßig komplexe Branchen. Viele dieser Branchen sind unglaublich schwierig und ich habe denselben Fehler schon einmal gemacht. Wenn ich also die Investitionen anderer kritisiere, kritisiere ich auch meine eigenen früheren Investitionen. Zum Beispiel besaß ich einmal etliche Aktien von Boeing. Es war eines der größten Positionen in meinem Portfolio. Ich betrachtete das Unternehmen als ein großes Duopol mit Airbus. Das schien mir unschlagbar, aber ich lernte schnell, dass Boeing ein unglaubliches, komplexes System ist. Es gibt eine ganze Kette von Ereignissen, die ablaufen müssen. Riesige Fertigungsprozesse, jede Menge Qualitätssicherung, jede Menge Haftung, potenzieller Klagen, langfristige Verträge. Die Komplexität dieses Geschäfts ist unglaublich. Die Unternehmen, in die ich investiere, sind einfacher aufgebaut und haben eine langfristig bessere Wirtschaftlichkeit. Zum Beispiel das Unternehmen Linde, einst das größte und bekannteste deutsche DAX-Unternehmen vor dem Delisting 2023, bevor es nur noch an der New York Stock Exchange gelistet wurde. Oder zum Beispiel S&P Global. Sie teilen sich mit Moody's ein Monopol. Beide Unternehmen profitieren gegenseitig voneinander. Außerdem bin ich seit langem optimistisch für Mastercard. Man könnte auch Visa nehmen, da die meisten Menschen auf der Welt noch mit Bargeld zahlen und daher noch massives Potenzial in diesem Unternehmen steckt. All diese Unternehmen sind großartig mit einer hervorragenden Wettbewerbsdynamik aufgrund ihrer massiven Monopole. Mein letzter Ratschlag für Dividendeninvestoren ist, sich auf Branchen zu konzentrieren, die insgesamt gut sind. Branchen, in denen jeder gewinnen kann, in denen man in einem guten Teich sozusagen fischt und nicht versucht, Gewinner unter Verlierern auszuwählen. Konzentriere dich also auf Unternehmen, die nicht kapitalintensiv oder übermäßig komplex sind, sondern einfach, und wenn du das tust, ist es vorhersehbar. Ich denke, wir werden insgesamt bessere Renditen erzielen und ich denke, dass Dividendeninvestitionen insgesamt positiver bewertet werden. Es wird also nicht mit dem Kauf so langsam wachsender, komplexer Unternehmen verbunden sein, die oft Value Traps sind. Das ist die Strategie, auf die ich umgestiegen bin und ich denke, sie ähnelt und entspricht eher dem, was Warren Buffett während seiner gesamten Karriere, insbesondere zu Beginn seiner Karriere, getan hat. Er konzentrierte sich auf Unternehmen, die ihm nicht nur viel Bargeld zahlten, sondern sie hatten starke organische Wachstumsprofile, die ihm in Zukunft steigende Cashflows bescheren würden. Und dann würde er diese Cashflows in andere gute Gelegenheiten reinvestieren. Das sind also meine allgemeinen Gedanken zu diesem Thema und mein wichtigster Ratschlag aus dem, was ich in den letzten 3 Jahren gelernt habe. Sag mir gerne deine Meinung. Wenn du anderer Meinung bist, ist das auch in Ordnung, aber teile es mir einfach mit. Ich würde mich sehr freuen, in den Kommentaren darüber zu diskutieren.